An Gutenstein 1 aus Gedichte von Ferdinand Raimund Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain An Gutenstein 1 Darf ich den Blicken trauen? Unmöglich! Nein! Ist dies das holde Tal von Gutenstein, das die Natur zum Landschaftssaal erwählte, wo sie die wilderhabensten Gemälde, die marmorfest in Felsenrahmen prangen, an Saphirblauen Wänden aufgehangen? Wo sind die Bilder, die so rein beglücken, auf altem Punkt doch immer neu entzücken? Die grüne Wiese, rund vom Wald begrenzt, die Wiesmaragd auf schwarzem Grund erglänzt, die Felsen, deren Haupt geweiht den Sternen und Aussicht bieten in die weitsten Fernen, wo Täler, um Bewunderung zu erringen, in reizender Verwirrung sich verschlingen? Wo bist du, Wallfahrtsort der müden Dulder, du Berg, der sanft auf moosbedeckter Schulter in Demut trägt die stillen Klosterhallen, aus denen frommer Mönche Lieder schallen? Wo seid ihr, Wälder, die als dunkle Brücken der Blick beschreitet nach des Schneebergs Rücken? Wo bist du selber, riesekühner Art, mit weißem Haupt- und eisbehangenem Bart? Umsonst, dies alles ist dem Aug entzogen, es blickt durch Nacht auf wilde Wasserwogen, die Flut, die schonungslos der Wolk entquillt, hat Berg und Tal mit Nebel dicht umhüllt, und was der Mensch sich mühevoll geschaffen, verheert Natur mit fürchterlichen Waffen. Drei Bäche, klar, bis auf den Grund zu schauen, den Herzen gleich auf deren Treu zu bauen, die aus entfernten Bergen hier erscheinen, um sich im Tale brüderlich zu einen. Sie sind empört, der unheilvolle Regen muss endlich zur Verzweiflung sie bewegen. Und wie der Mensch den die Vernunft verlassen, sich nimmerweiß in toller Wut zu fassen. So bäumen sich die aufgereizten Wellen, bis sie zum furchtbar wilden Strom erschwellen. Es trieft der Berg und seine Wasserrauschen, die bange Höhe mit Talesschlucht zu tauschen. Dies mehrt die Flut, der Elemente bunt, wird auch im finstern Schoß der Erde kund. Es dringen Quellen, die bis jetzt noch schliefen, mit wilder Neugier aus des Tales tiefen. Nun drängt der Schwall sich frech in die Gemächer, es flüchten Arme sich auf morsche Dächer. Vom hohen Kirchturm tönt ein Schaurig läuten und mehrt der Szene furchtbares Bedeuten. Bald wird der Strom die höchste Wut erreichen, schon bringt er losgerissener Bäume Leichen. Die Hütte wankt, sie stürzt, die Brücke kracht und Angstgeschrei dringt an das Ohr der Nacht. Die aufgeschreckt durch solchen Jammerton selbst machtlos bebt auf ihrem schwarzen Thron und nicht vermag die Urkraft zu verletzen, die nur zerstört nach ewigen Gesetzen. Der Tag bricht an, der Regen hat geendet und ihre ersten goldenen Strahlen sendet nach langer Zeit die Sonne auf ein Bild, das sie bewegt, das sie sich neu verhüllt. Ein breiter See ist nun die weite Flur und tief beschämt erblickt sich die Natur. Noch lagern Wolken auf des Schneebergs Haupt, das Land betrachtend, das sie so beraubt. Der Landmann schaut aus seines Daches Kammer mit tiefem Leid auf allgemeinen Jammer. Die Hütte, die er erst gestützt, ist hin, das Feld zerstört und Not ist sein Gewinn. Sieht man des rauen Köhlers Tränen fließen, kann man sein Herz dem Mitleid nicht verschließen. Schon zweimal hat dies Unglück ihn besucht. Doch er hat gottesfürchtig nicht verflucht, der Elemente bösgesinntes Toben und sendet gläubig seinen Blick nach oben. So find ich dich nach lieblichheitern Stunden mein Gutenstein von trübem Leid umwunden. Und alle, die sich zu ergötzen kamen und sahen dein Glück vor ihrem Aug erlahmen, verließen dich mit nichtigem Bedauern, heimkehrend nach der Städte stolzen Mauern. Doch ich bin dir kein eigennützger Freund, der dich nur sucht, wenn die Sonne scheint, der mit dir jauchzt, wenn deine Tafel voll und deinem Kummer sagt ein Lebewohl. Ich weile noch, wenn frohe Gäste fliehen, weil um die Berge düstere Nebel ziehen. Mag man mich immer einen Träumer nennen, O dürft ich nie von meinem Traum mich trennen, wohl dem, der seine Träume lange liebt. Traum schenkt noch Glück, wenn Wirklichkeit zerstiebt. Was du mir bist, bist du nicht jedem wohl, des tiefen menschlichen Gemüts Symbol. Denn alles, was wir Schönes in uns preisen, hat die Natur im Großen aufzuweisen. Dies ist's, was unwillkürlich meinen Schritt Magnetisch stets nach deinen Bergen zieht. Die Welt hat viele Gegenden auf Erden, die sich gewiss noch reizender gebärden. Doch jeder liebt das Land, das ihn geboren, und einen Punkt, den er sich auserkoren. Ich habe dich gewählt, wildschönes Tal, und tausend klügere Teilen meine Wahl. Doch wie sich wahre Lieb dadurch bewährt, dass sie den Gegenstand auch reizlos ehrt, so würde ich dich dennoch lieb behalten, wollt sich dein Leib auf ewig missgestalten. Doch deinen Reizen droht noch keine Nacht, der Mensch ist es, den Alter elend macht. Du schlummerst bloß, dein Winter ist nur Schein, ein süßer Schlaf, um doppelt jung zu sein. Von dir sind Ferne noch des Todes Pforten, dir ist kein schnell vergänglich Los geworden, das einmal welk, du nimmer kannst erblühen. Auf deine Fluren wird der Frühling ziehen, mit Stolz wird sich dein grünes Haupt erheben, durch deine Adern strömt neues Leben. Und wenn dich wieder grüßt mein heiß Verlangen, wirst du mit süßem Lächeln mich empfangen, wie einen teuren, lang ersehnten Freund, der's treu und redlich in der Not gemeint. Ende von An Gutenstein 1 An Gutenstein 2 Aus Gedichte von Ferdinand Raimund Aufgenommen für LibriFox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. An Gutenstein 2 Am 1. Mai 1827 Auf der Höhe des Maria-Hilfer-Berges So schaue ich dich im Frühlingsschein, du mein geliebtes Gutenstein, und durch bedeutungsvolle Zahl begrüße ich dich nun siebenmal. Die Welt, so alt sie immer sei, an Trug und Täuschung bleibt sie neu, und edle Wahrheit thronet nur im Herzen kräftiger Natur. Vertrauen ist ein muntrer Wandersmann, oft klimmt er froh den Berg hinan, und frägt, ist hier die feste Burg der Treue? Da tönst zurück, hier findest du die Reue. Weil mein Gemüt nun auch zu solchem Los geboren, so hab ich dich zu meiner Braut erkoren, du liebes Trautes Gutenstein. Hier will ich oft des Beifalls rauschen, mit der bescheidenen Stille tauschen, in deines Tales dunklem Hain. Hier will ich all mein Glut verlangen, kühlen an den blühenden Wangen deiner übgen Flur, und an deinem holden Busen suchen dann der flüchtgen Musen kunstgeweihter Spur. Hoch auf des Klosterberges Gipfel, wo unter dunkler Tannenwipfel die heilge Wallfahrtskirche steht, wo der Sturm gebietrisch weht, das mit ehrfurchtsvollem Schweigen sich die stolzen Tannen neigen, vor dem Heeren Gnadenbilde, das dort strahlt in Himmelsmilde. Wo seiner eisgen Kron noch nicht beraubt, der Schneeberg kühn sein königliches Haupt, hoch über Österreichs Berge streckt, wo all dies Hohe zur Begeisterung weckt, dort will ich sinnen über Erdenfreuden, schnell den Träumen Worte kleiden, bunten Wechsel in des Menschen leben, leiden, dulden, widerstreben, des Geschickes Zauber walten, will zum Werke ich gestalten. Und wenn, was ich auf deinen Bergen sang, der Städter heitere Gunst errang, sind alle Blümchen, die ihr Lob mir streut, dir, meiner süßen Braut, geweiht. Auf deine Höhen will all mein Glück ich tragen, nur deinen Klüften will ich mein Geheimnis sagen. In deine Bäche will ich meine Tränen weinen, mit ihren Wellen meinen Gram vereinen. So halte ich fest an meiner frommen Liebe, des Neids, der Eifersucht gemeine Triebe, sie können niemals dieses Bündnis enden. Denn buhlst du auch mit Elementen, wie darf ich Erdenwurm es wagen, der Schöpfung Triebe anzuklagen? Darf ich rechten mit dem Blitz, der aus Donnerwolken zückt und den glühenden Kuss auf deine Felsenlippen drückt? Darf ich wohl den Strom beneiden, dass er deine Adern kühlt? Oder mit dem Westwind grollen, der um deinen Nacken spielt? Mit den Hirtenliedern, die auf deinen Alpen klingen? Mit den Nachtigallen, die in deinen Wäldern singen? Mit dem Morgen, weil er dir so freundlich lacht? Mit dem Abend, weil er dich erröten macht? Mit der Sonn, weil sie ins Aug dir schallt mit Liebesglut? Mit dem Mondlicht, weil es nachts in deinen Armen ruht? Mit dem Echo, weil's in deinen Bergen haust? Mit dem Sturm, weil er in deinen Locken braust? Und soll ich endlich die Natur beneiden, die reiche Quelle aller Lebensfreuden, weil sie als treuer Gatte dich beglückt und mit dir zeugt, was mich entzückt? Nein, danken muss ich ihrer Himmelskraft, womit sie so viel Herrliches erschafft. So will, geliebte Braut, ich's mit der Treue halten. Dich lass ich mit Natur, du mit der Kunst mich schalten. Euch wei ich lieb, all meinen Freuden Dankbarkeit, dem Himmel meinen Geist und meinen Leib der Zeit. Und schließt mich einst die Kunst aus ihrem Tempel aus, verbirg mein graues Haupt in deinem grünen Haus. Dann mag sich meine Lebenssonne neigen, dann will ich in dein kühles Brautbett steigen. In deinem Schoß ruh mein Gebein, mein Grabmal sei im Gutenstein. Ende von Ann Gutenstein 2 Ann aus Gedichte von Ferdinand Raimund aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Ann Hamburg am 7. April 1826 Wie oft zwei Schiffe flüchtig sich begrüßen, die nach verschiedenem Ziel die See durchsteuern und da sie sich erkannt, kaum Zeit gewinnen, die holde Freundschaftsflagge aufzustecken. So haben wir in Hamburg uns gefunden, bloß um uns gegenseitig Glück zu wünschen, zu ferneren Reisen, die sie übers Meer nach Shakespeare's ernstem Heimatland und mich zurück nach Ostreichs muntre Hauptstadt führt. Und nur die Hoffnung kann mich freundlich trösten, dass sie einst auch den Lauf nach Süden richten und dort ihr Schifflein still vor Anker legen, damit ich sie nach alter Seemanns Sitte am Bord der Austria kann froh bewirten. Ende von An Aufgenommen von Sonja Anhelm Gerstel Aus Gedichte von Ferdinand Raimund Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Anhelm Gerstel München am 31. Oktober 1835 Mit Freundlichkeit hast du mich aufgenommen, des Gastes Vorrecht hast du anerkannt. Aus Herzensgrunde riefest du Willkommen und reichtest mir zum Gruß die Künstehand. Es wollte Unmut nie dein Herz erfassen, geweckt durch niedrere Leidenschaft Gewalt, und niemals sah ich neidisch dich erblassen, weil heller mich des Glückes Schein bestrahlt. So nimm dafür auch meinen reichsten Segen, erfolge treulich dir von Land zu Land. Es strömt auf dich des Beifalls Jubelregen, und nirgends werde dein Verdienst verkannt. Der ist des höchsten Glückes Krone wert, der sie auf eines anderen Haupt verehrt. Ende von an Herrn Gerstel Mai 1834 Verführerisches Tal von Reichenau, großartige Friene, riesig schön und auch, vielleicht darum so hässlich ungetreu, dass du den holden Leib vom Mai geschwängert, des zarten Frühlings ehlich Eigentum, dem ernsten Wanderer zum Genosse bietest, und auch nach mir wollest Geblicke sendest, für immer mich an deinen Reiz zu fesseln. Leicht könnte es dir gelingen, käme ich nicht erst aus den Armen meines süßen Lieb, dem stillbescheidenen, frommen Gutenstein, noch in Erinnerung schwelgend zu dir her. Zwar kann ich dir Bewunderung nicht versagen, du forderst sie mit stolzem Ungestüm, nicht ohne Recht. Wer wollte sich erkühnen, verachtungsvoll den Blick von dir zu wenden? Belauscht er unverschleiert deinen Reiz und sieht, wie selbst mit gierigem Verlangen gleich Greisen, die durch Jugendreiz entflammt, des Schneebergs und des Schweibwalds Blicke auf, dich niederstieren, nein, Verehrung zoll ich dir, du übge, anmutsreiche Schöne. Doch eben, weil dein Stolz mir lieb gebietet, jauchzt mein Verstand, mein Herz zieht kalt von dir, nie lässt sich wahre Lieb gebieterisch erringen, Bescheidenheit allein kann uns zur Liebe zwingen. Ende von An das Fremdenbuch des Talhofes zu Reichenau An den Hofschauspieler Ludwig Löwe Aus Gedichte von Ferdinand Reimund Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. An den Hofschauspieler Ludwig Löwe Wer lebte einst und ist noch jetzt geehrt? Wer lebt noch jetzt und wird es einstens sein? Der's wirklich auch verdient, dass sich's die Welt erzählt, dass er gelebt, gewiss nur der, der unermüdet stets nach Wahrheit strebt, in jeglichem Geschäft, der forschend, kühn, des Lebens große Fragen an sie stellt, und nicht erbebt, wenn sie ihr Götterhaupt bei mancher Hoffnung, die er glühend nährt, oft unerbittlich streng, verneinend schüttelt. Der seines Schicksals Auftrag ganz vollbringt und nicht erglänzt, Vollbringung nur erheuchelnd, bis ihn die Welt auf den Betrug ertappt. Dies ist ein Mann, ein Künstler, was es sei, wert, dass das Leben ihn willkommen heiße, und so bist du, so hab ich dich erkannt. Im Glanz der mächtigen Wahrheit bist du mir erschienen, wahrhaft Edles hast du mir vors Auge gerückt. Drum ehr ich wahrhaft dich und bring dir Dank für so viele schöne Stunden, die ich im Anblick meiner Göttin hab durchschwelgt. O, möchte dir das Leben auch des wahren Glückes Friedenspalme reichen. Du hast's verdient, du förderst seinen Ruhm, weil echte Kunst das Leben stets verschönert. Und glaube mir, es ist nicht undankbar. Die Kunst hat bei dem Leben viel voraus. Sie soll nicht wahr sein bloß, sie darf es auch. Wie oft hat Wahrheit Hass nicht im Gefolge. Der Künstler nur wird stets durch sie geliebt. Ende von An den Hofschauspieler Ludwig Löwe Aufgenommen von Sonja Fragment aus Gedichte von Ferdinand Raimund Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Fragment Die Poesie ist jener goldgewebte Traum, der nur vor das geweihte Aug des Doppeltwachen tritt. Lieder zeigst. So auch die Poesie, der Götter hohe Traum, den keine Formel band in unserer Wünsche kreis. Vergebens spricht des Sängers Mund, ich will, ersinnen jetzt ein Lied voll edler Glut. Ende von Fragment Aufgenommen von Sonja Monolog aus Gedichte von Ferdinand Raimund Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Monolog Könnt vollführen nicht den Plan Ausgedachten Ausgedachten Hasses Wahn, wo die Welt verwandelt wär, in ein Ungeheures Meer von so Schreckensvoller Tiefe, dass man selbst Gefahr noch liefe, obwohl Asiens Himalajen, deren Höhen den Wolken dreuen, ließ man sie als Senkblei nieder, sich dem Auge zeigten wieder, und aus diesem Höllengrunde mit Unmöglichkeit im Bunde steckte kahl und unbelaubt kühn ein Fels sein trotzig Haupt, und auf ihm, so schöner Traum, ständ ein ungeheurer Baum, der so ewig fest verzweiget, dass die Winzbraut ihn nie beuget, an den Ästen Frucht behangen, müsste stolz die Menschheit prangen, und beseelt von Rachefeuer, als eine riesig ungeheuer möchte ich solcher Welt zum Beben zwischen Meer und Himmel schweben, dann mit Stahl benervten Armen würde ich ohne all erbarmen diesen Baum mit Macht erschüttern, bis das vielen all die bittern, all die faulen Früchte ab, und das Weltmeer wird ihr Grab, nur die Edlen glänzten oben, um des Baumes Saft zu loben, der bloß Kerngefrucht besitzt und verlor, was ihm nicht nützt. Plötzlich brächt dann eine Sonne zu des Auges höchster Wonne aus dem finsterem Wolkenflor, herrlich strahlend rasch hervor, und nun sehe man im Glanze, in des Baums smaragdnem Kranze alles große dieser Welt von der Wahrheit Licht umhält und mit myriaden Augen wollt ich diesen Anblick saugen, doch wo bist du, eitler Traum, Luft verronnen ist der Baum, ausgelöscht der Sonnenlicht, auch den Fels erblick ich nicht, dunkel ist es um mich her und vertrocknet ist das Meer, darum schleich ich zum Kamin, setze mich ans Feuer hin, leg die Hände in den Schoß, schau den Rauch gedankenlos. Ende von Monolog An die Dunkelheit aus Gedichte von Ferdinand Raimund aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain An die Dunkelheit Mich drängt's mit Macht die Leier zu erfassen dich zu beweinen arme Dunkelheit Es will mein Geist dein trübes Reich umfliegen und aus der Seele schwebt der Führer auf Mein düsterer Sinn ist der mit dir verwandt sich selbst in deine Zauberkreise band So singe ich dich denn melancholische Tochter des Lichtes und der alten Finsternis die du den Anblick deiner Eltern fließt dich scheufer birgst in Grotten und in Hainen wenn Freude rauscht im leicht begrenzten Saal in düsterer Kammer weilst mit herber Qual Wohin wohin Vater oft dir tröstend folgt mit sanftem strahlen Blick bedauert dich belauscht und liebreich deine Spur erhält Nur sie die Finsternis das stolze Weib die oft das schönste was der Tag uns gab gefühllos tauchte in ihr schwarzes Grab die von der Ewigkeit gezeugt die Welt gebären sah und sie verschlingen wird nur sie verfolgt dich arme Dunkelheit von ihr vertrieben mit dem Speer der Nacht wirst du zum Spiel der heimatlosen Zeit die treulos stets Veränderung uns nur beut die ewig altert und doch ewig blüht auch als Erinnerung noch wie Hoffnung grünt und doch sich hasst verdrängt und verjagt bis sie verrinnt in der Äonen Strom doch eben weil des Schicksals Grausamkeit so schuldlos dich zur Unglückspriestrin weit liebst du das Heer armseliger Brüderschaft die durch des Glückes Fluch verwandt nimmst sie in deine stillen Hallen auf die oft das Elend sucht und vor dem Aug der Welt verbirgst du mitleidsvoll das wehmutsreiche Los des heiß beträngten Blicks in deinem dunklen Schoß so such auch ich dich freudenarmes Kind des Strahlen Gottes dir die Welt entzückt wenn unter dicht belaubten Bäumen du dein sinnend Haupt lehnst an des Waldes Grün und fällt auf mich dein heiliger Schattenblick im frommen Traum umschwebt mich Friedens Glück wohl denen die deinem stillen Tempel des goldenen Friedens sanfter Hauch umweht nur Reinheit darf sich hoffnungsvoll dir nahen doch den Verbrecher schreckst du Dunkelheit und scheust ihn fort aus deinem Heiligtum wo still nur thront verkannter Tugend Ruhm in Schleiern tief verhüllt den starren Blick dem Traum Gott zu gewand beglückst du doch so mild die Welt entnervst der Ahndung Kraft wenn ihr prophetischer Geist die Parze schaut und hältst mit weiser Hand den Nebelschild Unwissenheit vor grauser Zukunft bild so auch das Glück wenn es von fern sich naht und leis ertönen lässt sein klingend Spiel um nach und nach als Sieger uns zu grüßen um schlingst du es mit dicht gewebtem Flur und plötzlich stets vor dem erstaunten Blick und glänzet doppelt schön das schnell geborene Glück und edel fließt du holde Träumerin damit man dein vergisst im wilden Rausch du weißt es schon der Mensch in seinem Wahn ist stets des Undanks übermütiger Sohn der selbst den Wert des höchsten Glücks nicht ehrt bis ihn die Qual erst des Verlusts belehrt es ist sein alter Brauch im irren Hoffnungswahn das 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 begiert entflammt er stets die Gunst des Glücks nur sieht und undankbar auf den vergisst der sie ihm liebend hat gesandt drum eilst zurück du in die Einsamkeit die dem Bedauern dieser Welt geweiht und so fließt still dein krankes Leben hin und dein Geliebter ist der sanfte Abend der wenn der Tag die Blicke abwärts senkt mit leisem Tritt sucht der geliebten Spur und weinend dann auf flurenstille Au ans Herz dich drückt daher der Abend Tau Ende von An die Dunkelheit Anschillas Nachruhm aus Gedichte von Pferden an Dreimund aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Anschillas Nachruhm in stiller Nacht beim düstern Lampenscheine hast du oft tief dein sinnend Haupt gesenkt hoch wiegt dein Nachruhm nun mit stolz das Seine weil mit dem Höchsten du die Kunst beschenkt in fremden Sprachen deinen Geist verkündend fragt er die Welt ob je ein dichter sang der seinen Ruf durch höheres Recht begründend die Liebe seiner Nation errang dir ist es Ruhme seltener Doppelorden Bewunderung und lieb zugleich geworden wer hat wie du fürs deutsche Volk geschrieben hat Jüngling Mann und Kreis gleich hoch entzückt Wer Völker lehrt verdient dass sie ihn lieben wer Glück bereitet sei auch selbst beglückt warst du es auch und konntest du es werden ragt Sehnsucht nicht aus deinem Lied empor lebt ein Gemüt das rein beglückt auf Erden der Weise lügt es oft es wähnt der Tor doch warst das Leben auch an dir verbrochen du hast dich durch Unsterblichkeit gerochen dein Name lebt im frechen Tod zum Hohne der stets der Welt zu früh das bessere raubt schon rüstet Deutschland sich die Marmorkrone zu drücken auf dein ewiges Dichter Haupt ein Monument wird eins der Nachwelt lehren nicht wie du schriebst dies kündet nur dein Lied das Deutschland seltene Männer weiß zu ehren und für der Dichtkunst Hoheit noch entglüht der Himmel kann der höheren Lohn nicht bieten die Erde tat was sie vermag hinieten Ende von Anschillas Nachruhm Ob man anders mich als einsam sieht aus Gedichte von Ferdinand Raimund aufgenommen für LibriVox.org diese Aufnahme ist in der Public Domain Ob man anders mich als einsam sieht Stammbuchblatt Wien den 12. März 1814 Einsam bin ich selber in der Menge Strebe ich gleich zu sein wo Menschen weilen Einsam selbst im wildesten Gedränge Wer soll Lust Wer Freuden mit mir teilen Fremd sind die bekanntesten Gestalten mir geworden Und seid du mir fern Schmerz allein und Grab und Trübsal walten weil ich stets sie pflege bei mir gern sie umschmeicheln mich doch ach sie haben meine Ruhe auf immer unter Graben schlaue Diener zwingen sie den Herrn dich vergessen könnt ich's nicht erinnern wie du alles alles mir gewesen muss ich nicht in meinem trüben innern wie im aufgeschlagenen buche lesen lebe ich nicht allein in jenen tagen wo du mein warst ich vor allen dein als ich nie geglaubt dass leid und plagen könnten auf der erde möglich sein frage nicht mehr wie ich dich besessen für das Leben nie kann ich's vergessen so in deinen himmeln denke mein wenn ich nicht der linden rauschen höre nicht des grases lispeln durch den wind wenn der kleinen sänger freuden chöre längst verstummelt meinem ohre sind wirst du dann bei lesung dieser zeilen die hier ausgezeichnet freundeshand sanft gerührt ein wenig nur verweilen sprechend ach auch diesen habe ich einst gekannt reisen sie glücklich vielleicht finden sie dort was ich hier vergeben suche ruhe Ende von ob man anders mich als einsam sieht Gruß und Abschied aus Gedichte von Ferdinand Raimund aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gruß und Abschied ins Stammbuch des Klaviervirtuosen J.E. Kessler Breslau den 26. März 1832 Glaube nicht, weil dem Jokus ich diene, fehle mir ernst in der männlichen Brust. Ach, vor Melpomenens düsterer Miene floh nur zu oft mir im Leben die Lust. Wie mich das eine tröstend erhebet, zieht schon das andere mich kränkend herab. Wo mir ein freudiger Augenblick lebt, wird schon der zweite des ersteren Grab. Fühlend bewährt sich dies jetzt auch im Herzen, da ich dir, Freund, meine Rechte hier reich. Denn es durchströmen mich Freude und Schmerzen, sie gelten dem Gruß und dem Abschied zugleich. Ende von Gruß und Abschied Aufgenommen von Sonja Ende von Gedichte von Ferdinand Raimund Aufgenommen von Sonja Ende von Ferdinand Raimund